Ich wollte eine lange Reise machen, auf dem Fahrrad in meinem eigenen Land. Die Elbe weckte in mir Sehnsucht und Fernweh. Diesen Sommer bin ich losgefahren, von der Elbmündung in die Nordsee bis an die deutsch-tschechische Grenze. Durch 7 Bundesländer, 1000 Kilometer, 5 Wochen war ich unterwegs. Das war das Schönste. Ich war den ganzen Tag draußen und hinter jeder Flussbiegung habe ich Schätze entdeckt. Ich bin durch beeindruckende Weiten gefahren, in denen ich außer Schilfrascheln und Vogelgezwitscher nichts gehört habe. Ich habe Biberburgen und kostbare Auwälder gesehen. In verträumten Dörfern klapperten Störche von den Dächern. Einmal bin ich an einem Sandstrand eingeschlafen, das Flussrauschen im Ohr. Und im Elbsandsteingebirge habe ich die Elbe von oben gesehen. Immer wieder habe ich die Zeit vergessen. Ich bin durch zauberhafte Orte gekommen wie Lauenburg, das einst eine wichtige Schifferstadt war. Aber ich habe auch Hamburg, Magdeburg und Dresden erlebt, 3 völlig unterschiedliche Städte. Ich habe mit Menschen aus Ost und West gesprochen und sie danach gefragt, was ihnen die Elbe bedeutet. Durch die Elbe habe ich Deutschland besser kennengelernt. Die Elbe hat mir eine Reise geschenkt. Ich bin durchgepustet worden und habe tief durchgeatmet. So oft es ging, habe ich mich an die Elbe gesetzt und ihr nachgeschaut. Sie nimmt überflüssige Gedanken mit und bringt neue Ideen. Egal, was wir Menschen an ihrem Ufer tun, die Elbe strömt und strömt.